ce matin au shakedown. C'était Tamak aussi qui était le plus vite, mesdames et messieurs, avec 2,50. Op de eerste. Und der ist es Herr Tempestini. Sozusagen den Windhauch mitgenommen. Ganz saubere Linie für Team von den avec le temps en WRC pour notre ami Fabien Dobrý, se má ansaugen können. Links rum. Sakra, jede další auto, měli by ho zastavit. En louant toutes les voitures de rallye. We kennen maar een klein beetje, dus deze zijn de reviews. En zoals je kunt zien, dames en heren.
dann durch das Tor durch. Und da hat es ihm dann schlicht und ergreifend die falsche Ansage, oder aber er hat nicht richtig zugehört, oder aber er hat sich einfach gedacht, ich nehme einfach eine Abkürzung. Jetzt geht es durch die Schikane hindurch, also auch hier ähnlich wie bei Lundberg. En deze Ruben in de voetsporen van zijn vader van Hinter is de Sechzehn hat er das Unfall auf die Panzerplatte und ja, hoffentlich geht das Samstag Hier voorlopig gaan ze laatste meters bezig. Nog een chicane tussen die prachtige